Heilige Geist Heilige Geist Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auch. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auch. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auch. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auch. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auch. Um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Schmerzvolles und Ungerechtigkeit des Mariens. Bede für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bede für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Herzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bede für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen, Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschen. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Flamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Er, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser, heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbeflecktem Herzen, die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen durch wahre Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele türgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Dass deine Liebesflamme, o Himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auf die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deiner Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichter deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Amen. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, O Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser Bitt für uns, o heilige Gottesmutter Auf das Verwürdigwerden der Verheißungen Christi Lasset uns beten, o gütiger Gott Du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben Höre auf ihre Fürsprache Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit Der einst aber gib uns die ewige Freude Durch Christus, unseren Herrn Amen Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser Innerstes empfinde gemeinsam Unser Innerstes empfinde gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes seien eins Die Gedanken unseres Geistes seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen Gebet zur Gottesmutter Maria Allerseligste Jungfrau Maria Meine himmlische Mutter Allerseligste Jungfrau Maria Meine himmlische Mutter Ich öffne dir mein Herz Und bitte dich mit kindlicher Liebe Und mit demütigem Glauben Entzünde in meinem Herzen Die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Ich öffne dir mein Herz Und bitte dich mit kindlicher Liebe Und mit demütigem Glauben Entzünde in meinem Herzen Die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Gib mir meinen Lieben Dem Priestern und allen Gottgeweiden Sowie allen Menschen Die für sie notwendigen Gnaden Gib mir meinen Lieben Dem Priestern und allen Gottgeweiden Sowie allen Menschen Die für sie notwendigen Gnaden Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen Tugendhaften Leben beharrlich bleiben Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen Tugendhaften Leben beharrlich bleiben Wir bitten dich, komm uns zur Hilfe Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Wir bitten dich, komm uns zur Hilfe Und überflute die ganze Menschheit Besonders Deutschland und Deutschlands Klöster Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes Komm, Heiliger Geist Und erfülle meine Seele mit deinem Geist Komm, Heiliger Geist Und erfülle meine Seele mit deinem Geist Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme Die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme Die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat Komm, Heiliger Geist Erneuere und stärke die Liebe meines Herzens Damit Liebe schlamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit Amen Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel Du liebtest Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert hast Und für die Söhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen Entfache unsere schwachen Herzen Mit der vom Heiligen Geist gehüteten Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Deines unbefleckten Herzens Zur vollkommenen Gottes und Nächstenliebe Um so mit dir vereinen Gott und unsere Mitmenschen zu lieben Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen Dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können Um auf dem ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe Auf den Thronen der Altäre, der beseeligende König und die Mitte aller Herzen Amen So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe Auf den Thronen der Altäre, der beseeligende König und die Mitte aller Herzen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderleben Uns allen deinen Segen gib Amen Amen Amen